Er hat nichts, was einen Popstar ausmacht. Doch er ist einer der ganz großen Scatman's World. Scatman John. Als John Larkin kam er auf die Welt. Als Jazzpianist spielte er sich die Finger wund. Doch der Erfolg kam erst, als er sein Stottern zur Kunst erhob. Vom gehänselten Teenager zum Dancehelden der Kids. Jam mit Scatman John. Sonntag 17 und 23 Uhr bei Viva.